Even if I wanna feel lonely, even if there's no one to blame, even if I try not to worry, nothing's gonna feel the same. Cause I feel you. Tommy Rief ist zurück mit 11 neuen Songs. Im kommenden Frühjahr soll das neue Album auf den Markt kommen. Und schon jetzt präsentiert er einige Lieder live in ausgesuchten Clubs. Den Beginn macht das Backstage in München. Ja, und dann spielen wir noch für den NDR, für Hamburg, ein schönes Konzert. Es wird auch aufgezeichnet. Und dann spiele ich noch zweimal im Vorprogramm von der Mimi Müller Westernhagen. Die hat nämlich auch ihr Album bei Franz produziert und ich kenne die auch ganz gut. Sie ist eine tolle Künstlerin und super Band. Und da spiele ich in Göttingen und Hannover zweimal vor ihr. Und genau, das sind jetzt mal für dieses Jahr, ist das alles gut. Und dann muss ich natürlich gucken, dass bis Ende des Jahres das Album so richtig fertig wird. Die Feinheiten müssen noch gemacht werden und dann werde ich im Frühjahr nächsten Jahres richtig, richtig rausgehen damit. Gemessen werden Musiker in der Regel bei jedem neuen Album an ihrem größten Hit. Das ist bei Tommy Rief zweifelsfrei die Ballade I'm Sorry. I'm sorry for your pain. I'm sorry for your tears. For all the little things that I didn't know. I'm sorry for the words I didn't say. I'm sorry for the lies. Oh, I'm sorry for the fun. For not showing my love a dozen times. Sorry. Love you. 15 Wochen war dieser Titel 2007 in den deutschen Charts. Top-Platzierung 24. Im Radio ein absoluter Hit, immer noch gerne gespielt. Ganz anders sein zweites Album mit der Single Come Into My Life im Vorjahr. Musikalisch ein verschenktes Jahr für Tommy Rief. Ich war nie Fan von dem Song und die Plattenfirma wollte das aber, dass ich das mache und auch das Management. Und so wie es halt manchmal leider ist als Künstler, steht man dann so alleine im Wald vor den großen Leuten und da hat man dann nicht viel zu sagen, weil es sind natürlich auch Verträge und alles da. Aber nichtsdestotrotz, ich will auch jetzt nicht zu viel über die Vergangenheit sprechen, aber das ist so ein bisschen die Geschichte und für mich ist es super, weil ich dadurch eine Stärke für mich entwickelt habe, die ich glaube jetzt auch in den Songs ganz anders zu präsentieren als vorher. Jetzt also der Neuanfang ohne die ungeliebte Plattenfirma und zurück zu den Wurzeln nach Hamburg, zu einem seiner Entdecker, dem Produzenten von Selig, Echt und anderen internationalen Stars, Franz Plaza. Wir haben uns getroffen und wir haben auch schon das erste Album. Also er war eigentlich damals derjenige, der mich auch so mitentdeckt hat. Also ich bin damals, glaube ich, 2005 nach Hamburg gekommen, hatte ein paar Demos und habe gesagt, ich würde gerne Platte aufnehmen und ich bin zu Franz, weil ich wusste, dass er den Sound macht. Also er hat Selig und Echt zum Beispiel produziert. Dass er den Sound macht, den ich genau haben will, also alles handgemacht in einem Riesenstudio. Und das war mir wichtig und genau da habe ich jetzt auch wieder angesetzt. Also ich bin zu ihm und habe gesagt, Franz, ich würde gern wieder mit dir was machen. Und eine Bedingung ist, gebe ich aber, ich will nur, dass wir beide das machen. Und dass ich praktisch, weil er spielt super Gitarre, er kann Bass spielen, ich spiele Schlagzeug, auch Keyboards und Gitarre und das reicht, also mehr braucht man nicht. Und er hat gesagt, okay, er findet es gut und dann haben wir angefangen. Ich glaube, im Februar bin ich dann mal für übers Wochenende so hin und hatte einen Song auf der Akustikgitarre und bin hin und wir haben angefangen und innerhalb von 2-3 Tagen war der Song fertig. Und die Energie, die da zustande kam, die war so gut und ich habe mich so wohl gefühlt und es hat einfach war gleich wieder so. Also wir verstehen uns musikalisch so gut und das ist alles auf einer Wellenlänge. Und dann bin ich immer so im Abstand von 1-2 Wochen, so für 3-4 Tage nach Hamburg geflogen, wenn die Flüge billig waren. Dann haben wir eigentlich immer so in 3-4 Tagen einen Song aufgenommen. Und jetzt, im Nachhinein, machen wir es so ein bisschen fertig, aber es bleibt wahnsinnig viel so, wie es wirklich am Anfang aufgenommen wurde. Also teilweise wussten wir ja nicht oder eher nicht, was er spielt. Es wurde alles komponiert noch, indem man es gespielt hat. Aber ich glaube, dass genau diese Frische, also finde ich, wahnsinnig spannend für mich und ich fühle mich da wahnsinnig wohl dabei. I looked across the bed, she wasn't inside. On the pillow there's a photograph. I see you smile, I hear you laugh. And that shows me that everything's so alright. I wanna say thank you, though it's never enough. I'm gonna say thank you for
feeling my fantasy. I wanna say thank you, cause you're loving my faults. Live klingt das neue Album auf jeden Fall fantastisch. Eingängige, leidenschaftliche Rockmusik zum Tanzen.